Das macht keinen Sinn. Ebat kopa! Ja, es macht keinen Sinn. Dass mir die erschossen haben, war jetzt grad auch ein bissel unnötig, aber gut. Und wir haben eine Notiz gekriegt aus dem Speicherstick. Werden wir uns gleich mal anschauen. Nachdem wir den Typen versteckt haben. Gut, das war jetzt... Hoppala. War jetzt ein unnötiger Mord, was wir betrieben haben, aber kann ja mal passieren. Pass auf. Schlüsselcode. Ach so. Jetzt müssen wir natürlich erstmal eine Tür dafür finden. Die da, ha? Die schaut gut aus. Denn ansonsten müssen wir dort durch und es gibt Alarm sonst. So, der Schlüsselcode heißt 97531. Ach, da haben wir Bälle. Meinst du, ob wir treffen? Nochmal. Hiermit, jetzt haben wir schon nimmer, ja, irgendwie Let's Play NBA, ha? Kommt schon in die Richtung. Da gibt's Muni. Ach, die können wir ruhig mitnehmen, haben wir zwei dabei. Wieder nicht. Gut, dann lassen wir's eben da. Wir schleichen mal da hinten rein. Vielleicht erstmal mit der Optik schauen. Oha. Da ist finster. Gut, da ist eine Tür und ein Lüftungsschacht. Jetzt ist natürlich die Frage, was ist der bessere Weg? Da ist hell. Oh, da steht einer. Hey, was ist das? Tja, was ist das? Das sind wir und wir hauen jetzt ab. Und zwar durch den Lüftungsschacht. Können wir da rausschauen? Da steht er. Ostflügel Etage 5 sauber. Drei Codeschlüssel eingezogen. Und die Arche-Dateien? Zerstört. Jede einzelne davon. Sehr gut. Sorgt dafür, dass die Leichen vom Feuer verbrannt werden. Natürlich. Gut, da geht's wieder außi aus dem Schacht. Oh, da ist aber hell, ne? Fische sind auch warm. Sind Fische warm? Ich weiß es gar nicht. Aber sie strahlen zumindest da drinnen Wärme aus. Ich weiß gar nicht, ob das in Wirklichkeit auch so ist. Letzte Woche Kanonen, jetzt sind es Haftminen. Ich nehme halt, was man mir gibt. Du bist ja wie besessen. Sind doch cool, die Dinger. Ja, aber gefährlich, wenn wir zu viele davon nehmen. Die sollen ja auch gefährlich sein. Mein Gott, es sind Minen. Jetzt haben die netten Herren haben da Haftminen angebracht. Okay, bloß ni um. Wo is dann der anner? Der steht da hinten ums Eck, oder? Ich weiß nicht, ob das a gute Idee is, wenn wir jetzt da durchschießen. Da versucht sich einer. Ja, war ko gute Idee. Also lassen wir das. Können wir den vielleicht umhauen? Ja, können wir aa nicht, weil er bei oam Schlag nicht liegt. Wir machen's anders. Wir machen. Das war das. Vergessen wir's. Er ist weg. Ja, so machen wir's aa nicht. Weil er uns mitkriegt. So, Taser eine. Wir müssen leise sei. So, seht das? Lautlos. Und wir haben a Haftmine gekriegt. So, dann verstecken wir mal da hinten im Eck. Was haben wir da Schönes? Ja, gut. Moment. Ja, das is gut, ne? Da finden die, oder? So, die netten Herren haben da Haftminen angebracht. Das is natürlich nicht so gut. Wir müssen da jetzt vorsichtig sei. Da is auch eine. Bin am Überlegen, ob mer's nicht vielleicht entschärfen, die Dinger. Müssen wir aber ganz vorsichtig angehen, weil sonst hat's uns. Is es so, ne? Da drüben is eine. Was is dann da drin? Ach so, das is die Putzkammer. Ach du Scheiße, es kommt da. Ich. Ach, die Nummer. Oh, uns haben sie auch getroffen, pass auf. Das heißt, wir müssen, Moment. Medikit. Und da is die Haftmine, pass auf. Gut, seht das? Hat gut hingehaut. Aber die können wir wieder noch ganz gut brauchen. Speicherstick. Ich weiß nicht, sollen wir die wegräumen oder sollen wir die liegen lassen? Bin mir nicht ganz so sicher. Ich tu das einmal da um. Lichtschalter haben wir jetzt zum Beispiel keinen, oder wie? Is ja immer noch hell. Gut, lassen wir's eben. Wird schon keinen stören, dass da ein paar umeinander liegen. So, und wir sind ja Sam Fisher. Wir fahren ja nicht Aufzug, wir kraxeln lieber. durch den Aufzugsschacht. Wir haben noch etwas aus Ivan herausgekitzelt. Auf der dritten Etage ist noch eine Gruppe von Programmierern am Leben. Sie sitzen hinter einem Wall aus Haftminen fest. Glaubst du, sie verfügen über Codeschlüssel? Wäre einen Versuch wert. Eindringlinge! Los! Wie hat uns denn der entdeckt, dann net der Herr? Was treiben denn die da? Ach so, die haben gar nicht auf uns geschossen. Auf wen dann? Verdammt, da ist aber hell, da sieht uns jeder. Ich weiß nicht, sollen wir den ausschalten? Was ist das? Bewegt sich da etwas? Hab eine Leiche entdeckt. Ich bin selber Leiche. Ja, war wieder nicht umgänglich. Speicherstick. Also, ich lass jetzt einfach mal liegen. Es wird schon nicht so schlimm sein. Und wir müssen aufpassen, also wir dürfen nicht so durch die Gegend flitzen. Denn es hat ja geheißen, dass da noch mehrere Haftminen angebracht haben. Irgendwo. Da sollte man wieder auf die Ziele schauen. Achso, immer noch die gleichen. Okay, da brennt's. Was macht denn der da hinten? Oh, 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 da kommt noch einer. Was ist das? Klingt, als hätte jemand Schwierigkeiten. Nö, nö. Kollege, alles in Butter. Ja, ein bissel unsanft, aber macht ja nix. Ist er bereits tot? Was sind denn das da für welche? Ach, das ist eine Haftmine.